Na, wer von euch da draußen war noch nicht im Anna und Elsa Fieber? Jetzt mal Butter bei die Fische, denn Hit Let It Go, Let It Go können wir doch wohl alle textsicher mitträllern. Was ein Glück, kann der Eiskönigin-Leidenschaft nun in Hamburg nachgekommen werden. Dort schafft es der Kinohit kurzerhand auf die große Bühne. Das Musical feiert jetzt Deutschland-Premiere und zieht etliche Promis an. Manche der berühmten Gesichter bringen sogar ihre Minimis mit zur Premiere und lassen sie die zauberhafte Atmosphäre spüren. So auch Nevio Passaro. In der dritten Staffel von Deutschland sucht den Superstar schafft es der deutsch-italienische Sänger zwar nur auf Platz 4, ist aber auch noch Jahre später der Musik verfallen. Kein Wunder, dass er sich dieses Highlight nicht entgehen lässt. Im Schlepptau Tochter Luce. Die Vierjährige freut sich riesig über ihren großen Auftritt auf dem eisblauen Teppich. Geduldig posiert sie mit Papa für die Kameras und hat das Blitzlichtgewitter scheinbar im Blut. So bekommen die Fotografen einige niedliche Posen zu Gesicht, ob an Papas Hand oder winkend auf seinem Arm. Die kleine Luce weiß genau, wie sie alle zum Schmelzen bringt. Dass die Tochter des Halbitalieners aber auch ganz schön Temperament hat, wird bei dieser Szene deutlich. Luce, komm! Ganz ehrlich, bei so viel tollem Kunstschnee würde wohl jedes Kinderherz vor Freude hüpfen. Auch das spätere Musical verfolgt Luce, was zu Deutsch Licht bedeutet, gebannt. In ihrem Elsa-Kostüm ist sie an diesem Abend definitiv die niedlichste Minimi-Version der Disney-Figur.